Bro, das glaubt ihr mir nicht. Ich habe noch nie so eine Scheiße gehört. Steppe durch die City mit Aura. Meine Handbag, die ist Aura. Wer macht mir nach? Laura. Ich küsse dein Herz, aber nee, Digga, nee. Aura, Aura und dann Laura, Digga. Ey, das kannst du ja wohl nicht ernst meinen. Also wenn das ein Lied ist, Digga, dann kann ja jeder rappen. Dann kann sogar mein kleiner Bruder rappen und ich hab nicht meinen. Aber eine Sache müsst ihr mir erklären. Bitte, bitte sagt mir das jemand. Wie kann das sein, dass sowas 100.000 Likes hat? Was mache ich falsch? Wenn ihr den Song auch ass findet, dann lasst auf jeden Fall mal ein Abo da.